Der Mond heute 26.07.21 Uhr vor dem Blutmond. So, nach langem Suche haben wir dich jetzt, du kleiner Blutmond, in deiner vollen Schönheit. Wir sind aber schon am Ende der Bedeckung durch die Erde. So, nach langem Suche haben wir die Erde. So, nach langem Suche haben wir die Erde. So, nach langem Suche haben wir die Erde.